Nancy stand amq Chanfanster, en sanft la Shell no firem Gesicht, als sie den Sonnenofgang über der Ruigen Nachbarschaft beobachtet. Der Duft von frisch gebräutem Kaffee erfüllt die Luft und vermischt sich mit dem schwachen Vanillearoma der Kers, die sie auf dem Esstisch angesendet. Ihr Morgen begannen im auf die Gleichweise, sie macht Frühstück für Clinton und sort dafür, das Aleat, was für den Tag brocht. Sie liebt ien mi Gab, die in den und tiefen ihrer Reunion nach gelassen hat. Ihr Zuos war klein, aber warm, erfüllt von Lieb und Erinnerungen, die sich über die Jahre aufgebohrten. Clinton warenst der Mann gewesen, der Kleinzettel auf ihrem Kissen hinterließ, sie waren seiner mit exposant en relief, nur ihr Stim zuhören, und spontane Plan für Ausschneidungsflüge schmiedet. Aber in letzter Zeit retten sich die d'un Gender. War distanziert geworden, konzentriert sich mehr auf seinen Job, und sie konnte sich nicht erinnern, wann sie das letzte Mal mit derselben Bewunderung angesehen hat wie früher. Sie schüttelt den Gedanken ab und übersetzt sich, das GD ihr fasen hat. War nur beschäftigt, das war alle. Clinton kam in die Küche, Saint-Adelose bloé en zug past perfekt auf sen Breton schultern. Urdikt Nancy kommen Blick, als seinen Kaffee nam und einen schnellen Schluck trank. Morgen, murmelte bered sein en discrollant und ihren Wesen et comme bemerkant. Nancy schluckte den Kloss in ihrem als ininte und zwang sich zu einem Lächeln. Guton Morgen, Liebling. Ich hab d'un Liebling somlet mit Toast gemacht, sistel den Televorien, aber blickt comme auf. Ich hab kein Zeit. Ich bin spat dran, sagte namenen wetran Schluck Kaffee, bevor deitas abstellt. Nancy Lächeln starb. Das war nicht der Clinton, den sie hat. Du gest in letzter Zeit so früh. Vielich könnten wir taban zusammen essen, schlug sie auf nax Volvor. Clinton s'assit en glichant, aber la ken warm in seinen Augen. Mal sehen, ich hab viel Meeting und dami war verschwunden und lies Nancy in der Küche stehen, ihrer 5. Die war mirer uglit ihr durch die Finger, und sie war machtlo, es auf zu halten. Nancy saß im Schumrigen Wonzimer, das flackernde Licht des Fernseher beleuchtet ihr Gesicht, waren sie darauf wartet, das Clinton nach Hause kam. Die Uhr an der antikt die den Weg, GD verjon minut vertieft den Schmerz in ihrer Brust. War zu einem Muster geworden. Ging früh am Morgen und kam wet nach Mitternacht zurück, rockschwach nach einem König Wasser, das sie nicht kannt. Zuerst hat sie sich engrode, nur die Arbeit, der Druck seiner wachsenden Karriere, der mehr von seiner Zeit fordert. Aber dann begannen sich die kleinen Dinge zu ändern. Die Lieb wollen SMS, die sie früh tagsüberhielt, hörten ganz auf. Die Gesprach, die sie einst beim Abendessen führten, waren na auf en Antworten reduziert, wenn sich über die Mumacht zu sprechen. Bemerkt nicht mehr, wenn sie ein neues Kleid trug oder ihrer anders stilt, und wenn sie nicht nach seiner Angriff, zog sie weg und so, als ob schlief. En nacht, als Nancy en spat Abendessen zubretet, hört sie die Ostür knarren. Ihrer macht einen Sprung vor Freud, aber als Clinton entra, wusste sie, das etwa an der Soir. Sen Krawat war gelocker, sein Bleit aufgeknöpft, und sen Augen retten einen Fernand, abgelangten Blick. Du bist wieder spat zu Hause, sagt sie les und versucht, die Antoschum in ihrer Stim zu verbergen. Clinton bemerkt sie und stellt sen Aktantasch mi enem Sufzer ab. Die Arbeit war verrückt, murmelte und trieb sich die Schlaf. Nancy bis sich auf die Lipp und walt ihr Wort sorgfältig. Du Arbeit in letzter Zeit viel spat. Vielich sollten wir en Wochenend frei nehmen, nur wir beid. Wir könnten zu der fahren, die wir früh so geliebt haben, Clinton unterbrach sie mi enem Muden lachant und schüttelt den Kopf. Nancy, ich hab kein Zeit für Hurlo. Die Dinge ändern sich im Büro, und ich muss mich konzentrieren diar, wie sagt. Die Dinge ändern sich, lies ihr einen Schochoer über den Rücken laufen. War en ur sein Job, der sich ändert, oder auch ihre. Sie wollt fragen, wollt antworten verlangen, aber sie hält sich zurück, aus Kong worden, was sie hören könnt. Stattdessen nickt sie und schluckt den Kloss in ihrem als ininte, waren sie usa, wie der Mann, den sie liebt, ime wetter von ihr weglit.
Nancy at Clinton im Evertro, ni en seiner Loyalita Gesuefeld. Aber in letzter Zeit wohl das Nachgefühl in ihrer Brust nicht verschwinden. Begann mi subtilant d'un Jean, d'ailleurs, oui sein en dit oui en le bansade bewacht, die leisen telefonat, die imandran Zimmerfurt, die plötzlich verbessern seiner Garderobe. Clinton war schon immer gutos en Joesen, aber jetzt legt mer rof sein ausres, Trugter parfum, lies sich ofige die Arschneden und trainiert. Und dann waren da die Geschäftsreisen, die Frühini je machtat. Jed mal, wenn sie fragt, waren sen antworten vage, abwesend. Erst als sie die Kitum in seinem Autofan, der widerlich verdacht zuetwar realem. Sie war von enem exklusiven Juwiergeschaft, von dem sie wust, das Clinton dor nie für sie enkofen würde. Ihren zitterten, als sie auf den Kauf start, en zart Diamantarmband, viel zu filigran für ihren Geschmack. In diese Nacht, als Clinton nach auskam, beobachtet sie en Geno und Sücht in seinem Gesicht nach ans Eschan von Schuld. W.O. Arst duet, fragt si Bellofig und Teateso, als se si dami beschafti, wasch zu faltan. Clinton war fier kommen Blick zu. Meeting, où üblich Nancy nicht und schügt die Bitterke ininte, die in ihrer Kelle aufstieg. Ich hab das in denem Auto gefunden, sagt sie und jeld die Kitunosch. Clinton start für den Brüchtei en Sekund, bevor sich zu enem la Chanzwang. Das ist en Geschenk für en Kolgen. Sie wird beförder, und das Büro hat für etwa schön zusammengelöw dilujoir muelo, glatt, aber Nancy wust baissé. En froh wust, wann ihr man begonnen hat, je m'endran en uséan, und als Clinton sich abwant, sumt Saint-Elfon auf dem Tisch. Si ça den namen auf dem Bildschirm auf Flechtan, asterisk Natascha asterisk. Die Engine ihrer Brust wird unerträglich, aber sie sagt nicht. Stad des Zwang si sich zu enem la Chaîne, obwohl sie tief im Inneren wust, das der Sturm, der sich in ihrer zusammen brot, Gerard erst begann. Nancy konnte nicht lange leugnen. Clinton hatten Affahr. Die Bewes waren überall, in der plötzlichen Distanz, den Spaten nachten, der Geheimnis kramre. Aber was am meisten schmert, war nicht die Affahr selbst, sondern die Jahr, wie sie fühlen lies, als sie insichtbar, als obedeijar, die sie gemeinsam aufgebohreten, nicht bedeutet. Sie beobachtetien, wie am estig durch Saint andiscrolt, Saint Gesicht erhält sich beige den Nachricht, die erhielt. Miwem schreibst du, fragt sie, ihr Stimme ruhig trotz des Sturm, der in ihr tobt. Clinton blickt nicht einmal auf. Nur Arbeit, antwortet die Lugerollt iem von der Zinge, als die waret. Nancy Finger inclamerten ihr Gabel feste. Die Arbeit hat jetzt einen Namen, fragt sie, ihr Stimme kommer als en flüstern. Clinton blickt endlich auf, sein Ausdruck wechselt von gleichgültige zu Irritation. Jésus, Nancy, können wir das lassen, si atmet zitrigaus, ihr Post. Ich will nur verstehen. Du hast dich verändert, Clinton. Du redest nicht mehr mimir. Du siehst mich comme noch en verdret die Ogen und Schobs en Teleweg. Ich bin müde, Nancy. Ich broch das jetzt nicht, d'amis tant de Heroef und Jing, lies si Alain am estig zurück, ihr Appetit war veli vergangeant. In diese Nacht, als sie im Bett lagunt auf den leeren Platz neben sich start, lastet die Schwer der Realita auf ihrer Brust. Glitt ihr davon, und egal wisser sie versucht, sich fest zu halten, sie verlorien. Der Mann, der ernst geschworen hat, sie für immer zu lieben, behandelt sie wie last, en relikt aus einer Vergangenheit, die aus löschen wollt. Und zum ersten Mal erkannt Nancy, dass sie ihre Vieleich nicht retten konnte nicht, weil sie ihn nicht liebt, sondern weil bereentschieden hat, dass sie nicht war, für sie zu kämpfen. Nancy war immer stolz darauf gewesen, ihr Wort zu waren, selbst in den schmerzhaftesten Situationen, aber nicht hat sie auf die öffentlich demütigen vorbereiten können, die Clinton ihr bald zufügen würde. War en firman veranstalten, en der sie jedjar en Clinton seit tel genomen hat, der sich mit arbete und ihre Partner versammelten, die Folge de Internemen zu feiern. Nancy kledet sich elegant, in der Hoffnung, dass sie zumindest für en Nacht sauten könnten, als waren sie das Paar, dass sie in mal waren. Aber als sie en kamen, wird klar, dass Clinton an der Plan hat.
bemerkt hier en wezen et kom, sen en grif nina chirer, ou et fruit jetant hâte. Stade des scènes suchten sen aux gens standignach ener person, Natacha. Diginch frostralt in enem rotans et d'encled, hier la chan chouette durch dai luft, als sisich en clinton seitlant, als obessi dortin jeurt. Nancy Wurdschleck. Gast warfen hier blick zu, enij mi mitled, ander mi belustigung, waran Clinton offen en ander fro direct vor hier interielt. Im lof des abans lies Clinton si veli im stich, vertieftin en gesprak mi Natacha und tener grub von Führungskraften. Nancy stand alain ander bar, schwankt den oin in irem gla und versucht, den klos in irem als in intersus kluken. Dan, als obedai nacht nicht schon grosan genuguer, si en gesprak, das alle, was von irer entschlossen et ubriguar, zer schmettert. Zwei froan, da hier en wezen et nicht bemerktant, flustertant über Clinton und Natacha. Vergeter si praktisch, sagten mi enem kichern. Ich hab jeur, nimmt si in diesteren resorts mi. Die arme efro merkt nicht einmal, was passier die wort waren wie en messe in Nancy brust. Die realita traf si wie en sturm. Ierman hat si nicht nur ersetzt, sonder ne so offen jetant, das ander darüber sprachen, als wer et algemin bekan. Mi pochandem erzen stelt si hier gla abe und verlies den veranstaltung sor, das lachant und dai musik verblasten inteier. Tranan brantan in iren aux gens, aber si wegert sich, si fallen zu lassen. Si wurd nicht vor le ten zusammen brechant, dai si bere als en os rangirt et fro en saant. Als si wejan nach os fur, setzt sich en tief, schmerz afterkent ni fest. Clinton war égal, obessi von Natacha wust. Furien war si insichtbar. Am morgen nach der veranstaltung wacht Nancy wie beto of. Der Schmerz in ihrer Brust hat sich zu etwa tiefrem, schwerem entwickelt. Si hat dai nacht dami verbracht, sich unter zu walzen und jeden moment der de mutigen in ihrem Kopf wie der zugeben. Aber als Clinton en diesem morgen in dai kuschkam und so un beteli wie meosa, braquetoi in ihr zusammen. Du hast mich gestern abanged muti, sagt si, ihr stim kommer als en flustern, aber das gewicht ihrer Waterfüllt den Rom. Clinton, der sich en tas Kaffee enschankt, würdigt si kommen Blick. Ich hab ken Zeit dafür, Nancy das ware. Das war alle, was zu sagen hat. Si schug mider en doef den Tisch, der klangal durch dai kusch. Du hast ken Zeit? Du hast ken Zeit, dai tatsach en zu erkennen, das du mich wie en front behandelt hast, waran du mi ener en doran fro erin paradis wirst? Hörst du dich über selbst, Clinton söfst und trieb sich dai schlaf, als wer si nicht wetter als en unanemlichke. Nancy, Eurof, dramatisch zu sein. Natacha und ich arbeiten zusammen, das ist alle. Wenn dai le klatschen wollen, ist das ihr Problem sen gleichgültige, Saint-Velige mangel en rewaren der letztstroalm. Du respektierst mich nicht einmal genug, noch richtig zu lügen, sagt sie, ihr stim zittert vor interdrückte ut. Clinton stellt seinen Kaffee ab und verschrankt die Arme. Was willst du, dass ich sage? Dass ich mich verändert habe? Dass die Dinge nicht mehr dieselben sind? Denn das sind sie nicht, Nancy. Das wissen wir beide die kalt endgültige in seiner Stimme war wie ein Schlag. Hat bereentschieden, dass mi ihrer fertig und hat nicht einmal den Instant, so zutin, als anders. Nancy und baltan sich zu Fosten en ihren 7 ans. Also das ist. Du bist mir entwachsen, fragt sie, ihr Stimme brach trotz ihrer besten Bemühungen. Clinton traf ihren Blick, unerschrocken. Ja. Das war der Moment, in dem Nancy wust, dass sie ihn verloren hat. Aber mehr noch, war der Moment, in dem sie erkannt, dass nicht mehr war, furien zu kämpfen. Die folgenden Tage waren en Nobel aus Schmerz und Schweigen. Clinton zog aus ihrem Schlafzimmer aus, obwohl ihm noch kam und ging, als ihr Zuos nicht weiter als en Zwischenstopp. Nancy wartet nicht mehr auf ihn. Sie deckte den Tisch nicht mehr für zwei. Sie hat akzeptiert, was kommen würde, aber das machte nicht entfasche, als endlich entra. En abankam si nachos und fan en ordentlich platzierten un slag auf dem Esstisch. Ihr anzitterten, als sie enophob, ihr atem stockt in ihrer Kelle.
Asterisk Schedung Centrag Asterisk. Si Start of die Wort, Faig, 6 Uver Arbetan. Ewar nicht mehr nuren Idee. Ewar Real. Clinton hat offiziell Besklossen, Ireus Ubinden. Der Schmerz war scharf, Erstikan. 600 Kinden Stul, ihr Finger strichen über die Kanton der Papier. Wie waren sie ihrer gekommen? Sie retten sich für immer vers prochaine, und jetzt, mien par feder strichen, war erbere, aleos zulöschen. Als Clinton spate in diese Nacht nach auskam, sas Nancy imenoch am Tisch, die Schedungspapier vor sich. Sa nicht in Malan, als vor Beijing und direkt ins Schlafzimmerging. Aber Nancy wollte ihn nicht ohne Wort davonkommen lassen. Sie stand auf und klamert die Papier fest. Also das ISTE, rief sie ihm nach. Clinton jeltan, dreht sich aber nicht Gia, ist das best sens timoir so belofig, so blechgültig, das hier das blühenden adern Geoffriran lies. Das best für wen? Für dich? Damit und Schulge fulminatacha abo en kanst, ihr Stim war scharf, erfüllt von der Hut, die Sisulange interdrückt hat. Clinton dreht sich andlich sein Gesicht sos drücken grünlich. Wir wüsten beid, das kommen wird, Nancy. Interschreiben fag die verdamten Papier die grosamke in seiner Stim zerschmettert, was von ihrer entschlossen et übrigwar. Sie start den Manan, den sie enst mehr als alle an der Joliektat. Und in diesem Moment ist sie, das dies nicht derselbe Clinton war, den sie je rateat. Waren Fremder. Und obwohl ihres Brack, uegert sie sich, ien zusammen brechans UCN. Mienem tiefen atem zugnam si en stift und interschribieren namen, je detintenstrich besiegelt das en den Erlib, die installé für sie je war. Aber selbst als sie die Papier zurückgab, schwor sie sich im Stilen, Clinton mag danken, abgewonnen, aber sie wird daro offerstehen. Und en Tag wird beruan, si j'ai mal je lassen zu haben. Das ausfüllt sich unheimlich liran, nachdem Clinton je gangen war. War nicht nursen abwesenet, die lehre schuf. War die unertraglich stie, die wie die want die erinringen en la chance zurückzuwerfen schienen, das nicht mehr existiert. Nancy ging durch das Wonzimmer, ihr Finger strichen über die Kanton der Joramtan Foto, die enst Glück symbolisierten. Ihr Hochzeitsbilding imenoch an der Rouen. Clinton armuem si jele, waren si in die Kamera la Schelten, an inslo von der Zukunft, die si osen an der Essen wird. Si at es abnemen solen, at in die tiefen en muleme werfen solen, wo et injurt. Aber si kont sich noch nicht dazu durchringen, die vergangenet en fak aus zulöschen. Stad desen sagt si of die Kusch, start an die dekunspürt, wie das gewischt der en samket wie en unertraglich Kraft of si drückt. Die Nacht waren am schlimmsten. Das Bett war zu groß, die Laken zu kalt, und Schlaf wird zu einem ermöglichen Luxus. J'ai mal, wenn sie die Ogen schloss, sa si Saint-Gesicht, lachant minatacha, hier jenes flüsternd, so wie früh bein Nancy jetant hat. War en grosam Form der Folte, die sich wegert, ihren geist los zu lassen. Ditage vergingen wie im Nebel, die Routine de Aufwaschen, et sans und fonctionnieren fühlt sich roboterhaftan. Si bint wortet comment ruf, ignoriert SMS und verlies das aus nur, wen en tiguar. Pis, ihr beste Freundin, hat sie en Dutzen mal angerufen, aber Nancy konnte nicht die Kraft finden, über den Herzschmerz zu sprechen, der sie versert. Als sie schließlich doch antwortet, war ihr Stimol, le blo. Nancy, du musst aus diesem Ausros, sagt Pis bestimmt, ihr sorg schwer in ihrer Stimme. Ich kann nicht, flüstert Nancy und start auf die Schedungspapier, die imenoch auf dem Küchentreusan l'agent. Ich weiß nicht einmal, wo ich anfangen soll. Gab en pause, bevor Pis wieder sprach, diesmal leiser. Du fangst d'Amiens, dich daran zu erinnern, du bist. Du fangst d'Amiens, enen man los zu lassen, der dich nie verdiat aber willies si je manden los, der ir ganz welt je wesen war? Wirt si of, enen man zu lieben, der bere auf jurat, si zu lieben? Nancy wust, das si nicht ewig in diesem System bleiben konnt. Die Welt wird nicht auf ihren Kümmer warten, und egal wie sehr der Schmerz droht,
sisu verzeren, das Leben wird weitergehen, mi oder on si. Et begann mi kleinen Schritten. Si zwang sich, wieder zu duschen, die übergroßen Jogginghosen und T-Shirt aus Susien, die zu ihrer Uniform der Verzweiflung geworden waren. Si kocht malzetan, ochwen si kom appetiat, si zu essen, und macht kur spaziergang durch die Nachbarschaft, nur Dyson of ihrer aus Uspuren. Et war nicht viel, aber war etwa. Dan, entage, tocht aus etrem email en alter freund wider of, Simeon. Si waren vor jaren eng befreund de Joesen, bevor Clinton o lirzeit beans prustat, bevor si sich zur perfecten et froge format, of kosten von allemandran. Als en rief, war sen stimwarm, erfult von der arvon ofrichtike, dair o Jean Brennan lies. Nancy, ich hab von allem jeur, sagte Et tu mir soleid. Si atmet aus und drückt das Telefon an jero, als ob si trost aus senen worten schöpfen könnt. Ich weiß nicht einmal, ich enfant Jean Sol, Simeon. Est, als hat ich mich irgendwo auf dem Weg vers Laurent Simeon ortzu, und si einmal zu interbrochen, und lies si alle ausprechen, was si wochenlang auf gestoat. Als si fertiguar, gab en pause, bevor sprach. Nancy, ich eriner mich an die froh, die du vor all dem warst. Du warst stark. Brillant, uno falsam. Dies froh jeste imenoch in dir, si brocht nur en grain, wider zu kanfen sen wort rurten et toitier finier, en finken Hoffnung, en erinran daran, das si nicht nur Clinton os rangirt et frohar. Si war Nancy, en froh, die traumat, bevor si gemal die et froh von je mandem wurd. Mi Simeon Mutigen und der unerschütterlichen Interstutzung von Pis begann si langsam, sich wider zusammen zusetzen. Si aktualisiert ihren Lebenslauf, kontaktiert alt Kollegen und vereinbart sogar en Vorstellungsgespräch für einen Job, für den sie sich frühe zu sehr gefürchtet. Je des Schritt, egal wie klein, war en trutziger widerstand gegen den Herzschmerz, der gedroht, si zu ersteren. Monat waren set der Schädung vergangen, und Nancy hat sich auf en Wes verander, die si für möglich gehalten hat. Si war nicht mehr die froh, die mi geschwonnen o Jean vom wenen auf wascht, noch war si die gebrochen et froh, die of en man wartet, der langst wetter gezogen war. Si hat en version von sich selbst geschaffen, die selbstbewusst, erfolgreich und strahlend vor selbstwertwar. Ihr neuer Job war erfüllend, und zum ersten Mal seit Jahren spürt si wider den Roch des Erges durch adern fließen. Si ging mi en Ziel, kledet sich selbstbewusst, und wenn sie in den Spiegel blickt, sa si endlich jemanden, den sie wider erkannt. Clinton hat hier so viel jeune aber hat nicht alle jeune. Hat nicht ihr feike jeune, wider auf zu boin, zu gedean, zu lechten, selbst nachdem sie im Denken gelassen worden war. En aban, als si mi Pis und Simeon of ener d'achter à Barsas, racht si en Blick auf sich selbst im Fenster. Si ça. Glücklich aus. War seltsam, das zu erkennen, aber war. Si lacht leit, sprach on zu gern, und zum ersten Mal war si nicht durch ihr Vergangenet definir. In derselben Nacht sa Clinton si. War Gerard mi enem Kollegen in die Bar comment, als si entdeckt, sitzen inter dem goldenen Schein der Stadtlichter, hier la Klang wie en Melodie durch die Luft. Blieb stehen, sein stolpert in seiner Brust. Das war nicht die Nancy, die zurückgelassen hat. Dies froh war strahlend, unantastbar und strahlten selbst vertrauen aus, das noch nie über gesehen hat. Und dann dreht sich der Magen als bemerkt, oui Simeon si en ça, die bewandrung in senen o Jean, die lechtar, oui si zusammen lachten. Clinton atterwarte, si je brochant vor zu finden, noch irunden lekend. Aber stad desen war si auf geblu, und in diesem Moment, zum ersten Mal, schlich sich ruin seiers. Hat Nancy gegen das getauscht, was für ein Upgrade hielt, aber als si jetzt sa, je den donien, erkannt das den größten Verlersen le bange machtat. Clinton hat sich engrode, die richtig Entschädigung getroffen zu haben. Zuerst war das Leben min Natascha offre Jean, en Wirbelwind aus Luxus sur Loben, quand de Diner und Nachten, die bis in die frühen Morgenstunden doertan. Si war June, le baft und invorersebar, alle, was glot, in seiner Nancy vermist zu haben.
Aber die Aufregen verflog schnell und wurde durch etwa ersetzt. Natascha war ganz anders als Nancy. Sie hört seinen Sorgen nicht mehr ruhigem Verstand nie oder unterstützten in seinen Kämpfen. Statt dessen schwelgt sie im Überfluss, habe Rücksichtslogelt aus und fordert mehr, als bieten konnte. Clinton, Ernst der Mann, der sich in seiner Karriere unantastbar fühlt, begann, den Druck ihrer Erwartungen zu spüren. Sein Bankkonto schrumpft alarmiert schnell, und ihr Unegungschen d'amis verschwinden. Die kleinen Dinge, die Ernst verzober retten ihr spielerisch necken, ihr coquette lachant fühlten sich jetzt en Wimesse, die sich in seinem Bosch drehten. Sie war kein Partnerin. Sie waren Blutgel, der langsam von allem aussaut, und erkannt viel zu spät, dass sein neues Leben auf einer Illusion aufgebaut. En avant, als erschöpft von der Arbeit nach auskam, von Natascha auf der Couche ausgestreckt, durch ihr Handy scrollant. Enkofstuten über Saten das Wonzimer, Designer Etiketten blitzten wie enclageant. Was zum Teufel ist das alle, fordert und warf sen Aktantasch auf den Tisch. Natascha blickt comme auf. En paar Dinge, die ich brocht, sagt sie mir nem abwesenden Achselzuken. Clinton frustration Kochtüber. Du brochtest en 10.000 $ en tâche? Bist du von sinan, siwant sich andlich zu, ihr Ausdruck wechselt von l'enjouel zu Irritation. Tu nicht so, als könntest du dir nicht leisten, Clinton. Du wolltest doch en froh mich, erinnerst du dich, die Wort trafen arte, als zugeben wollt. Attenst ihr selbst vertrauen bewender und für kultivierte Joeltan, aber jetzt sauer als das, was war, Rainer Ansprüch. Für sich mider en über das Gesicht, das Gewicht seiner Entscheidungen drückt auf ihn. Das ist nicht, was ich wollt, murmelt inter seinem Atem. Natascha spottet und warf ihr Handy auf die Couche. Dan attest du vieillage bei den kleinen aus Probleben sollen, schnappt sie, verdret die Augen, bevor sie wegging. Die Wort blieben in der Luft tangent und schnitten tiefe, als sie jouissant wurde. In diese Nacht, als Clinton neben ihr im Bett lag und an die Deckstart, wurde von einer Frage im Gesucht, die nicht ignorieren konnte, hat wirklich ein Upgrade gemacht oder hat sich auf die schlimmst möglich Weise abgestuft? Das perfekt Leben, das Clinton sich vorgestellt hat, löst sich schneller auf, als es zusammenhalten konnte. Natascha Charme, Ernst Berochant, hat sich in etwa scharf und fordernd verwandelt. Sie wurde ungeduldig mit nicht mehr an ihren nächtlichen Gesprächen oder vollen Sonntagmorgen interessiert. Alle müsst extravaganzen, finstern Abendessen, Wochenendausflüge, Designerkleidung. Und wenn Clinton the gert, erinnert sie ihn mit ihrer widerlich süßen Stimme daran, dass sie ihm einen Mann finden könnt, der nicht so einmal über le Jean würde, sie überwohnen. Die Drohung schmerzt, aber was mehr weta, war die Erkenntnis, dass sie ernst meint. Im Gegensatzs zu Nancy, die ihn geliebt hat, selbst als nicht hat, kam Natascha lieb mit einem Pressschild. Clinton fand sich dabei wieder, lange zu arbeiten, nicht aus Erges, sondern aus Notwendigkeit. Sein Ersparnis schwanden, sein Investitionen brachten nicht die erwarteten Erträge, und das Gewicht seiner finanziellen Verpflichtungen erdrückt ihn wie ein Schraubstock. Nacht, nach einem besonders anstrengenden Tag, kam in ihre Wohnung und von Natascha in einem eleganten Kleid, ein Glas Champagner in der Hand. Sie dichant, sagt sie, und von ihrem Handy aufzublicken. Wir haben notabene ein Gala Clinton Soft und lockert sen Krawatte. Ich bin müde, Natascha, ich will mich nur ausruhen, sie warf ihm einen vernichtenden Blick zu. Müde? C'est wann darfst du müde sein? Du wolltest dies Leben, erinnerst du dich? Ihr Stimme trifft Vorverachtung, und Clinton spürt, wie etwa in ihm zerbrach. Ich wollte Glück, sagte sen Stimme les, kontrollier. Ich dachte, ich bekam das mit ihr Natascha lachte Morlo und schüttelt den Kopf. Glück? Clinton, du bist quelqu'un. Glück ist etue. Wenn du nicht mithalten kannst, attest du vieillage in deinem kleinen bürgerlichen Traum minensible Leben sollen. Ihr Name in Natascha man fühlt sich an wie en Beledigung, wie en wieder aufgerissen Hund. Clinton start sian, die waret traf ien wie en Schlag in den Magen. Hat en froh zurück gelassen, die ien bedingangslo geliebt hat, für jemanden,
derien als nicht weiter als ein Brieftag sa. Und das schlimmste war, kommt niemanden aus sich selbst dafür verantwortlich machen. Clinton versus tes ignorierant, versus sozutin, als würde nicht ständig en Nancy danken. Aber würde unmöglich, als Anfing, die Unterschied auf NWS bemerken, die Tiefschnitt. Natascha hat kein Geduld für sein Problem. Wenn gestresst nach auskam, verdret si die aux gens und sagt soll offeren, dramatisch du sein. Wenn über die Arbeit sprach, si comme zu, mehr interessiert an den neuesten Klatsch aus ihrem sozialen Ankre. Und als schließlich zugab, dass sen Finanzen nicht in bestem Zustand waren, verso si en Gesicht purant ekel, bevor si sagt, nein, das ist nicht wirklich mein Problem, oder, die Wort schmerzen, weil si en daran erinnerten, ou in si je no das gegentei gewesen war. Si war Saint-Fel in der Brandung gewesen, Saint-Sichere afen. Si war in senen artesten nachten beim geblieben, at zuger, wenn sich aussprechen müsst, und ien interstützt, wenn niemand sonst était athée. Die kennt niemand ien krank. Atenen diamantan furen wertlos stück blauf gegeben. Erst als Nancy wider sa, trafien das Volgewicht sen Föller. War durch die Stadt gefahren, als si aus enem Café commença, Gesicht strahlt vor lachant, als simi enem man sprach, Simeon. Clinton griff das l'encrade word feste, als beobactet, willeit si sich en Simeon lant, la chaîne bre und echt. Si sa glücklich aus, glückliche, als si je miem gewesen war. Der Anblick löst en Fluvon émotionnant in iem aus, versucht, bedoern, wut. Parkt das Auto, Saint-Post, als ostieg. Aber bevor si ruffant kont, bog si die ekund verschwan, veli an inslo von seiner en wesenet. Zum ersten mal spürt Clinton den scharfen Stich des Vergessensin. Nancy, die Frau, die für selbstverständlich gehalten hat, die Frau, die weggeworfen hat, war gezogen. Und erst dann, als star auf dem Bürgersteigstand, erkannt die schmerzhaftest Wahrheit von allen, si hat ein Upgrade gemacht, und war der Genige, der zurückgelassen wird. Clinton war immer stolz auf sen Kontroll gewesen, sen Feike, en Rom zu beherrschen, respektier zu werden, der Mann zu sein, den Albeuin derten. Aber dies Illusions erbrak auf die Demütigungsweise. Es sollten en fach geschafft se sen sein, en Veranstaltung, an der Einflussreich Kunden und Kollegen teilnahmen. Aterwarte, das Natascha jen begletant, die mange oui me besobern und die Roll der elegantant, kultivierten Partnern spielen wird. Aber als si en kamen, erkannt das für si nicht weiter als ein Accessoire war. Si bichtet jen kom. Ihr Aufmerksamkeit war auf die reichsten Männer im Rom gerichtet. Clinton beobachtet, wie si etwas über ihr Witz lascht, irando auf ihr Arm legt und sich gerade so et vorbet, en zuglich zu sein. Saint-Majan dret sich als inter senen Kollegen getuschel auf kam. Kon si das les kichern, die wissenden Blick. Enchaînant reicht hier nicht, murmelt en man zu enem andran, ihr grinsen von spot durchzogen. Clinton bald sen faust inter dem Tisch, sen kiefer spantan sichant, als zusa, oui saint sogenant upgrade chanlo vor enem ganzan rumflirtet. Im Lauf des abans vertieft sich die Demütigen. Natascha hat ein paar Glaser champagnes zu viel getrinken, und als die Reden begannen, hat sich jeglich Gefühl für Diskretion vers Laurent. Als Clinton versücht, si sur seit zusien, schlug si sen andweg und lascht, en grosame interton in ihrer Stimme. Oh, entspann dich, Clinton, lalt si und verdret die Ogen. Du bist so spissig. Vieleich brocht ich ken besser Gesellschaft, wenn du nicht so langweilig warst, die Wort lösten en well des Ansätzen in der Mangehaus. Clinton spürt die Itz von tosan Ogen, die sich in ien bortan, spürt den Stich des Stilen Urtei, des Mitled. Sen Kollegen tochten Blick, und konnt ihr gedanken praktischeren, asterisk schoech den grossen Clinton an, auf das Reduzier. Asterisk der Letztschlag kam, als Natascha sich zu enem der Rechran manedret und iem etwa jenes orflüstert, kichernt wie en Schulmatschen. Der Mann grinst und legt en ando auf ihren Intran rücken, führt si weg, und Clinton en souhaiten Blick zu urdigen. Die Demütigen brant in iem wissor. Hat en frovon en mu,
Integrita und Stiller stark für das hier vers l'ascent. Und jetzt, vor enem publicum, das jenenst respektirat, war nicht weiter als ein Narr, geworfen wie die Nachrichten von gestern. Clinton saß in seinem Büro und start Ausdruckslo auf die Finanzbericht, die auf seinem Schreibtisch ausgebreitet waren. Dies verschwammen, aber die Botschaft war klar, sen Investitionen waren entsprochen, sen Ausgaben in die geschossen, und senst solid finanziell Fundaments interiem. Das Gewicht all descend drückt auf ihn, stikan, unerbittlich. War immer vorsichtig Migelt gewesen, hat sich immer auf klugentsche d'un vers l'ascent. Aber Natascha waren fast on boden gewesen und hat sen Ressourcen schneller aufgebraucht, als si wieder aufhüllen konnt. Hat rücksichtslos gegeben, ihren le bon Stil aufrecht zu erhalten, das Image des perfekten par waren, aber jetzt stapelten sich die Rechnungen, die bon content schwanden. Rib sich die Schlafen, Saint-Geist rast vor vers Flung. Sen Geschäftspartner urden ingeduldig, sen Kunden misstrauisch. Dieselben Leut, die enst senen rassuchten, miden ien jetzt und spürten die Instabilità, die en jem aftet wien gestank. Die Kong, die ien ergriff, war fremd, benruigeant. Vers leur die Contrôle, und gab kein sicheres Netz mehr, das ien offengeant kont. En diesem Abend confrontiert Natascha, offend auf Oschnurenen finken verstandni. Si sas auf der Couche, scroll durch ihr Handy, veli beeindruckt, als die Finanzbericht vor select. Müssen kurzer trottant, sagt sen Stim gespannt. Ich kann das nicht aufrechterhalten. Natascha blickt auf die Papier und sucht dann mit den Schultern. Das klein oui ein astérisque d'un astérisque Problem, nicht oui ein astérisque mein astérisque Problem, Clinton je du Driss. Ich tranquiller, Natascha. Du gibst aus, als gab kein Limi, und ich. Si interbrakien mienem lachant und war fier à Ruber die Schulte. Oh, bit. Du wüstest, wer ich bin, als du mich gewalt hast. Ich hab nie interskrieben, mienem plätge Jesus amen zu sein ihr Wort trafen jen wien Schlag. Hat sen welt si erom of Jubo, alle für si Job fair, und jetzt, si brocht, en seiner Seit Systeen, macht si deutlich, das si jen ni jolieptat, sondern nur das, was bietan kont. Der Rom fühlt sich kleiner, stikan. Som ersten mal in seinem Leben verstan Clinton, wie sich war en fühlt, und war en bitter pis schlucken. Clinton wust, das die la schlimm war, aber hat nicht erwarte, das der endgültig vera so schnell oder so bösartig kommen würde. War spat, als nachos kam, Saint-Geist von Stress umnebelt. Die Finanzkrise hat ihn erschöpft, sen Energie war von endlosen Meeting und geschettert während l'ingent aufgebrocht. Alle, was wollt, war, ins Bett zu fallen und seinen nächsten Schritt zu überlegen. Aber als entra, fühlt sich etwas seltsamer. Die Lichter waren gedimmt, die Luft dick vom Duft enteren Parfum, nicht Natascha üblichem Duft. Saint-Majan dret sich folgt dem leisen geroch von gelachtet, Saint-Pouls pocht beui dem Schritt. Und dann si. Natascha, in seden dessous gehüllt, la goef dem Schossenmann, den sofort erkannt seiner Rechrang Geschäftsbekannten. Der Anblick löst en Westgluand uit in seinen Adernaus, sen Sicht verschwam vorzorn. Was zum Teufel ist das, fordert sen Stim zittert vor angloben. Natascha zuckt comme zusammen. Sie dreht trash den Kopf, en grinsen auf ihren Lippen. Oh, schon mal, zu ist, lalt si, on sich die Musumachan, sich zu bewegen. Der Mann intérieur hat die drestike zu kichern, veli beeindruckt von Clinton en Wesenet. Ich würde sagen, et mir leid, aber ehrlich Josa, Clinton, das atteste du Kommen sehen müssen die Belofisch grosamke seiner Wort bracht Clinton zur Weisglut. Stürzt sich vor, aber Natascha traswischen si und verdreht die Augen. Oh, c'est nicht so dramatisch, sagt sie, als si nicht die Genige, die beim ultimativen vera erwischt wird. Du Angst finanziell comme noch durch, und seien wir ehrlich, du bist nicht gerad interalsam, Clinton brust ob sich, die Realita ihrer Wort trafien mi vole wischt. Sie hat nie die Absicht zubleben. In dem Moment, als schwierig wird, als Saint Reichtum nicht mehr garantiert war, hat sie jemanden besseren gefunden.
atale riskier sen senen roof, sen stabilita auf Furen fro, da ien onenen zweten gedankan wegwarf. Natascha verschrankt die Arm, grinsen unerschütterlich. Sie nicht so schockiert aus. Das Test du wirklich, ich würde bleiben, waren du abstürst, die Grosamke in ihrem ton waren messe in seinem bereserissonnant stolz. Clinton admet l'ensam und zitrig, zwang sich, zurückzutreten. Du hast mich ruiniert, flüsterte das Gewicht seiner Entscheidung drückt wien la win ofien. Natascha neckte den Kopf und schelt Mitleid. Nein, Liebling, sagt sie und ging an jem vorbei, onenen zweiten Blick zu werfen. Du hast dich selbst ruiniert und damit ging sie, lies jen imurag de Leban zurück, das auf Juboat, sehr schmetter und veli Alain. Clinton saß in seiner Clan Wohnung, den Kopf in den Anden, das Gewicht seiner Entscheidung drückt wien unerbittliche Sturm ofien. Disti war oran betoban, nur durch das les semaines der Stade vor seinem Fenster interbrochen. Atale vers Laurent, Saint-Gelt, sen Wurd, senen Ruf und, am schlimmsten, die froh, die gemal wirklich Jolieptat. Natascha war wegunt at nicht als den bitteren Geschmack de Vera und den Berg von Schulden interlassen, den Terichterweis en Joftat, iren le ban Stil aufrecht zu erhalten. Die Ironie entging iem nicht. At Nancy vers la sang, veille glot, en upgrade zu machan, nur zu enem man reduzier zu werden, der sich comme über Wasser alten kont. Senenst bluanden Geschäftsbesien Jean miden ien spurten senen Niedergang, und die Leut, die enst saint le ben bonnet der retten, tu schelten na te senem ruken, amusier über senen spektakularen voll. Sommersten mal in senem le ben fült sich Clinton wirklich Alain, en bleuste vonder arrogance, die enst je blandeat. War sich so siche Joesen, das Nancy ime da Saint-Wurd, wartan, aber jetzt, als durchir sosialen medien scrollt, sauer en froh, da aus den Trümmer ihrer zerbrochenen verstanden war und mi enem Glückstrahlt, das nicht mehr en jen Jebin war. Verzweflung nagt an seiner Brust, als saint en dinam, sen fingers iterten über Nancy nume. Hat Simon Atlan ignorir, si weg geworfen, als si nicht wetter als en nachtragliche Jedank, aber jetzt war si alle, woran danken kont. Mi enem tiefen atem drückt die en ruftast, saint pocht, waran et klingelt. Nach gefühlten wicket kamir stim durch, ruhig, je fast und die warm, die si ensterfült. Clinton, fragt sie, und die jouant kalt in ihrem ton versetiem en scharfen Stich. Nancy. Ich wollt nur reden, stammelte das Selbstvertrauen, das ernst trug, zerbröselt in ihrer Gejan war. Stil den sich zwischen ihnen aus, bevor sie endlich antwortet, ihr Stim fest. Worüber reden, Clinton, schluckt schwer und taste, schwer klang. Über alle. Ich habenen Föller gemacht, Nancy. En bitter lachant en furieren lippen, aber elagken belustigung darin. Enen Föller? Nennst du das so, atmet aus, 5 als chamien überkam. Ich hat ein Recht. Ich sehe das jetzt. Ich hat nimal, Nancy interbrakien, ihr Stim scharf. Du attest nimal was? Mich verlassant? Mich ersetzt? Mich gedmuti? Clinton, du hast nicht nur einen Föller gemacht. Du hast en wal getroffen, und jetzt müsst du dami leben. Die Endgültige in ihren Worten erdrücktien. Si war nicht dieselbe froh, da zurück la senat. Si war starke geworden, und zum ersten Mal erkannte dass sie nicht mehr brocht. Clinton war nicht bereit dafür, sich enfulant Wurd, Nancy wieder zusehen. Aber als sich die Jolgen bot, konnte nicht widerstehen. War en woltatikets gala, an der sie als gastren rantelnam, waren kommen en ladung durchenen altan bekantan ergaterat, der jen imenoch bemitledet. Kam fru und durch such den rom mien ruigeant aux gens, of der such nach der froh, die ernst für selbstverständlich gehalten hat. Und als sisa, stockt jem der atem. Si war straland, gekleidet in en elegant Schwarzkleid, das ihr Figur minuelose en muin schmechet. Ihr Selbstvertrauen war auffallant, ihr lachant echt, und ihr Präsenz zog die Aufmerksamkeit auf en auf sich, die nie wirklich zu schätzen gewusst hat. Aber was jen am meisten beunruhigt,
Warderman en Irerseit, Siméon. Clinton en Baltan sich zu Fausten, Alseer ir interaction Beobactet, die Lechtar, ou ici sich en Yenland, die Warm in Iren aux gens, die Enst Nuriem Vorbehalten war. Hat gedacht, si urdime iem jeuren, im Intergrain wartan. Aber jetzt stand sineben jement Andrem und stralt ofnwez, die noch nisuvor gezenat. Zwang sich zunaern, Saint-Erzamert in seiner Brust. Nancy, sagt sen stim en gespant, ainsi chez. Sidret sich irogent trafen sen mi enem unergrünlichen Osdruck. Et gab kenwut, qu'un verlangeant, nurruige glechgultike. Clinton, bestattigt si, hier ton öfflich, aber distanzier. Schluckt und fühlt sich plötzlich inter dem gewischt seiner Regionen reemblöst. Du siehst un globlich aus, gab sen stim comme mer als en flüstern. Si la schelt, aber es erect nicht irogent. Dank rospert sich und kampft darum, die Wort zu finden, die das von jem verursagt orak reparieren könnten. Ich hab viel über ein gedacht, begann aber bevor fortfahren konnt, legt Simeon en fest an doef Nancy Rücken und führt sie sanft zu ihrem Tisch. Sollten joen, sagt Simeon, Saint-on neutral, aber schützend. Nancy nickt, ihr Blick verweit nur en seconde lange auf Clinton, bevor sie sich abwand. Und so ging sie von jem weg und lies Clinton allein in der Manche stehen, da drückend Realitas setzt sich fest. Sie war gezogen, und sommersten mal war der Genige, der zurückgelassen wird. Clinton hat nie gewusst, das Ressort alle verseren 5 an. War nicht nur der Verlust von Nancy, der jen verfolgt, war der Verlust von allem, was sie für jen gewesen war. Sie war sincere afen gewesen, die Frau, die jen bedingangslo geliebtat, die Partnerin, die en seiner Zeit gestanden hat, als niemand sonst hatte. Und hat alle für etwa flüchtig, etwa oberflächlich weggeworfen. Jetzt, als in seiner fast leren Wohnung saß, lastet das gewischt seiner Föller Wienstein auf seiner Brust. Hat niemanden. Die sogenannten Freund, die sich enstuem ing scharreten, als erfolgreich waren verschwunden, sobald Saint-Leben zerbrach. Natascha war zu einem rechten Mann gezogen und hat nicht als Schulden und Demütigen hinterlassen. Und Nancy. Sie war glücklich, wirklich glücklich, ohne. Die erkennt nie, dass für sie nicht weiter als en Erinnerung geworden war unerträglich. Hat Solange geglo, c'est unersetzlich, aber am Ende der Genige, der zurückgelassen, vergessen worden war. Verzweflung nagt en jem, als durch Saint en discrolt, Saint Domaine schwebt über Nancy namen. Wolt en Rufen, Betheln, en wetter chance fléant. Aber tief im Inneren wust die waret. Nancy war nicht mehr die Frau, die jen zurücknehmen würde. Sie war jetzt starke, weser, und sie hat die Lektion gelernt, die hier aufgezwungen hat, dass sie mehr war als ein Mann, der ihren nicht erkannt hat. Hat jarlan geglo, mach en upgrade. Aber jetzt, allein sitzen im Urak seiner Regionen Schöpfung, erkannt die grosam Ironie, Nancy war die ganze Zeit das Upgrade gewesen. Und war nicht weiter als ein Mann, der in seiner Regionen trank, Jean, von der Seitenlinie aus Süßusean, wie die Frau, die für selbstverständlich gehalten hat, in einem Leben aufblüht, das jen nicht mehr entschloss. Der Schmerz davon war unerträglich, en langsame, stickant des Schmerz, von dem rust, das jen für den Rest sen le tragen wird. Den dat Nancy gewonnen, und Clinton hat allé vers Laurent. Nancy hat langst Frieden mit der Vergangenheit geschlossen, aber das bedeutet nicht, dass sie auf das Vorbereite war, was kommen wird. Sie hat Monat d'ami verbracht, zuelan, für sich selbst zu leben und en Zukunft auf zu bauen, in der Clinton wäre sie nicht mehr definiert. Aber das Leben Athenar, gister zurück zu bringen, und sie stand kurs davor, irem auf en wes zu begegnen, die alle auf die Probstellen wird, wofür sie arbeitet hat. Begann mi enem unerwarteten Anruf, verzuefelten Stimme im Andrand, die sie comme wieder erkannt. Nancy, bit. Ich muss dich nur sehen, Clinton Stim brach, und für einen flüchtigen Moment spürt sie einen Stich von etwa. Mitleid vielleicht? Mitleid, aber kein Lieb. Das war an dem Tag gestorben,
als sie die Schädungspapier interskrieben hat. Sie selbst und drückt das Telefon en Hieror. Clinton, Égypte nicht mehr sus agent aber lies nicht locker. Nuren treffen. 5 Minuten, bit elagetoi in seinem ton, das sie in alten lies. Ken arrogance, ken manipulation, sonder nettoecht. Niederlage. Size gert, dan atmet si aus. In Ordnung, en treffen si trafien in enem ruigeant café, enem ORT, den sienst frequentir retten, als si noch verliegt waren. Aber die Nostalgie rührt sie nicht mehr so wie früher. Si kam je fast und souvrant, hier selbst vertroinstralt bei dem Schritt aus. Clinton ingens a abgenutzt aus, sen o Jean Hall, sainst makelose en zuxerkniter, als ater sich nicht die Mühe macht, ien zu bügeln. Stand of, als si sich naert, sen an zukten wienman, der versucht, et toi fest zu alten, das iem bere anglete. Du sist un werfan aus, GABERZU, sen stim dig vor bedoern. Nancy reagiert nicht auf das Komplim. Sinam en fak Platz und faltet ihr andordlich vor sich. Du wolltest reden? Clinton atmet scharf aus und für sich mider und durch sein gepflegtar. Ich weiß nicht einmal, ich enfant Jean Sol. Ich habe vers Laurent, Nancy. Das Gelt, den Ruf, die Leut. Natascha ist je gangeant, at alemit je nomen, oas si kont, und ist o nenen zueten je dankan weter je zogen sen ke le zog sich zusammen, als schlucht. Aber dich zu verlieren, das war der egentlich Föller Nancy zukt nicht zusammen, lies ihr je fül si nicht veratan. Stad desen neckt si leid den Kopf. Und was je no erwartest du, das ich mi diese information en fange, Clinton bet sich vor, sen stim breakfast. Ich will nur wissant, ob ubero en chance gibt. Ob du gemal, aber bevor zu sprechant kont, interbrakien Nancy miener ruigeant, entschloss nan stim. Nein das war ingui en unbeweglich wanzwischen in der Luft. Ich has dich nicht, Clinton, für si fort, ihr stim fest. Aber ich lieb dich auch nicht mehr. Und das ist was dich am meisten verletzt, nicht wahr? Das ich nicht wutan bin, sondern das mir enfak egal ist, Clinton je sicht sehr viel, und zum ersten Mal sa Nancy, das wohlgewischt seiner Re, das ofien enstürt, da kennt nie, das qu'un repariran descend GAB, was zerbrochen hat. Clinton war nicht bere, los zu la scène. Hat Solange Jeglo, das Nancy ime da Saint-Urd, im Intergrain wartan, das die angultike ihrer Wort nicht akzeptieren kont. Versus allé, schickt Blumen in ihr Büro, interlies voismai, in donnant sich für alle entschuldigt, tocht sogar vor ihrem Jebo d'OF, nuruem enen Blick auf si schen. Aber Nancy blieb standhaft. Si blockiert sen nume nicht, mieien nicht ausbosche, aber si macht deutlich, das, was si enst retten, toar. Also si wider sa, war falig, oder vielech die arde Schicksal, ien daran zu erinnernen, was vers Laurent hat. Si jing mi Simeon durch den Park, hier la Chanleit, un beschwer, die von Glück, die Clinton enst für selbst verstandlich je altan hat. Bo baktet aus der Fern, un Géant, en Schmerzhafter Kloss bildet sich in seiner Kehle. Das hat neben hier Saint-Solène. Hat der Genich Saint-Solène, der sis aux hommes la chaîne brun. Entschlossen, zumindest en letzte sprach zu führen, fast den Mut, sich hier zunaern. Nancy, rief sen stim the gerlich, aber beharlich. Sidret sich hier la chaîne verblast leit, als si jensa. Simeon legt en schützen dans doef iren intran ruken, Saint-Blick scharf, als Clinton mustert. Kenan wir roden, fragt Clinton, Saint-on fast fluent. Nancy blickt Simeon, derrière enen fragenden Blick zu warf. Si atmet aus und nickt dan. Gib mir enen moment, sagt si zu Simeon, bevor simi Clinton zur seitra. Mustert hier je sicht, sucht nach enem zechant der fro, da enst vergeter hat, aber alle, was fan, oa ruhig distance. Ich weiß, du schuldest mir nicht, begann und steckte die an die Taschen wienman, der nach Strohalmen greft, aber ich muss, das du weißt, ich würde alle geben, un géchéance machan, was ich dir anstan hab. Nancy mustert ien enen l'enjean moment, bevor si sprach.
Und wenn ich gewartet, wenn ich mentage d'ami verbrachtat, dir nach Zutroern, in der Hoffnung, du kamst zurück, wurdest du dann jetzt hier stehen und mir das sagen, Clinton schweigen warsen Antwort. Si schankt iem en klein, trorige la chaîne. Ich werdien besser als das, was du mir gegeben hast, Clinton, und jetzt hab ich endlich. Dami dret si uem und ging zurück zu Simeon, lies Clinton dorstehen, erkennen, das saint größte Bedoer nicht nur der Verlust von Nancy war. War das wissant, das nimal der Mann 50, den si verdiant. Nancy hat nicht erwarte, sich wieder zu verlieben, nicht nach dem, was Clinton hier anstant hat. Aber das Leben Athénar, si zu überraschen, Menschen in ihr Welt zu bringen, da si daran erinnerten, was si wirklich war. Simeon war geduldig gewesen, drant ni, fordert ni, existiert en fac als bestandig présents in ihrem Leben. War in den schlimmsten Zeiten da gewesen, bot hier la chan, wenn si dacht, si advergesant, ou iman la schelt, hab hier Rom, wenn si ien brocht, aber sorime dafür, das si wust, war in derna. War ken liboef den ersten Blick, sondern etwa fer, etwa echt. Lib, da of vertroin, verstan ni und den stilen momentan basiert, da ken wort brochtan. En aban, als si of irem balkon sassen und beuistern licht ou tranken, sprach Simeon und lich da wort aus, da set wochans wischen in Ingen. Ich lieb dich, Nancy hier atem stockt, das gewischt sen gestan nis legt sich über si. Aber anders als zuvor gab et ken en Kong, 15 gern. Si la schelt, stelt hier gla ab und nam sen andinir. Ich lieb dich auch, Simeon interdesen sas Clinton Alain in seiner Wohnung und start of da überest en le banc, das missenen ejnan an den zerschmetter hat. Hat versucht, zurück zu guinen, was verloren hat, aber das Schicksal war großen gewesen und atiem Jose, das manch feller nimal ein Geschehen gemacht werden können. Hat gedacht, mach en upgrade, als Nancy verlies. Aber jetzt, als Zusa, wissin en neues Leben on entra, verstan andlich, si war die ganz Zeit das upgrade gewesen. Clinton sas in seinem Auto vor Nancy Wohnung und inclamert das Lankrad so fest, das sen knöchel weiss wurden. War dortin gefahren, on nach Südanken, on plan, nur mit dem unertraglichen gewicht der das of seiner Brust lastet. Hat allé vers Laurent, senen status, senen Reichtum, sen Wurd. Aber der Verlust von Nancy war die und, die sich wegert zu elan, die Vorstelin, das si wirklich weg war, das si wetergezogen war, interlies en ol lere iniem, die nicht fühlen konnt. Hat die letzten Wochen d'ami verbracht, sich zu kalan, jeden Feller, jed gros amour, jeden moment, in dem si für selbst verstandlich gehalten hat, wieder zu erleben. Und jetzt war hier und oft of en Wunder, von dem wust, das nicht verdiant. Mienem tiefen atem zugstiege aus dem Auto und ging zu ihrer Tür, saint zamert heftig gejan sen ripen. Als sie öffnet, sa si überrascht, aber nicht erschüttert aus. Si war jetzt anders, starke, selbstbewusster, velien beeindruckt von seiner Anwesenheit. Alain das atien fast gebrochen. Nancy, begann sen stim rover vers Weflung. Bit, mich en fakan si verschrankt die Arm, hier Gesichtsausdruck unergrünlich. Clinton, haben alle Josa, was es Sagan gibt aber schüttelt den Kopf, tranaer, sen anziterten. Nein, haben wir nicht. Ich muss, das du weißt, dass ich in allem falsch lag. Ich war egoistisch, blind, arrogant, und ich hab das Beste ruiniert, was mir passierte sen Stim brak, rover emotionant. Ich erwart nicht, dass du mir vergibst, aber ich muss, dass du verstehst, dass ich, wenn ich zurückgehen könnt, alle anders machen würde. Ich würde dich so schätzen, wie du verdiast. Ich würde dich niemals joen lassen Nancy müstertien sorgfältig, hier Gesicht unergrünlich. Dann, nach einer langen Pause, sprach sie, ihr Stim fest. Und wenn ich gewartet, wenn ich dies letzten Monat d'ami verbracht hat, dich zu wennen, in der Hoffnung, du kamst zurück, warst du dann hier und wurdest dies dank sagen, ihr wort schnitten wie en Klinge durchschien, scharf und unerbittlich. Schwuckt schwer, konnt aber nicht lügen. Nein, habe zu, sen Stim kom mehr als en flüstern.
Ichwer ime noch en narjewesen Nancy nict lansam, en trorige la chaîne spiltoef iren lipen. Danast du den Antwort citra Zuruk, Irojan Erfuld von etwa sanftrem alswut, aber genozo angultig. Lebwol, Clinton und Damischloss sidai und lies ien Dorsteen, je brochant und Alain. Clinton sas in seiner Schumrigen Wonung, die Luft dig vom erstikanden Geruch der Re. Der Ernst Makelos Romwarnin en Spiegelbildsen le Ban, lire, le Blo, Onwarm. Saint-Geschaft war inter dem gewischt seiner Rücksichtlosen entscheden gens usamange brochant. Und die Oskaratijan kunden, die Ernst senen rasuchten, miden ien nan widai pest. Saint-Elfon, das Ernst von Rufen wichtige Kontakt sumt, war unemlich stil. Die sogenannten Freund, die ien Enstingeben retten, waren verschwunden, sobald Saint-Gelt versi war. Selbst Natascha, die Frau, von der Ertericht je gloat, si c'est Saint Upgrade, war UNM andran rechant man wetter gezogen und tatiem nicht als en osjult gefühl des Versagen interlassen. Hat sich für ein Besiegbar, un antastbar je haltan. Jetstoir nur en wetreman, der das best, was hat, für en flüchtige Illusion weggeworfen hat. Die erkennt nitraf ien wien flutwell. Hat jarlan je glo, c'est Hubert le Jean, Nancy c'est glucklich, ien zuaben, kun si Jean et toi besser en tochen. Aber jetst, als in den Trümmern sen le bansas, verstan andlich die Schmerzhaft Nancy war imeder preis gewesen. Si war diejenige gewesen, die en seiner Seitstand, als niemand sonst été diejenige, die ien und bedingungen geliebtat, onerwartingen en Reichtum oder Status. Und hat si bezet geworfen, als si setzbar. Jetzt, als aus den Schattans usa, saber si aufblühen, in ener Karriere, die si liebt, Geben von Menschen, die sich aufrichtig si kümmerten, und am schmerzlichsten, in den Armen en Mann, der ihren wer von Enfant erkannt hat. Simeon war in den Rom getretant, den Clinton für selbstverständlich gehalten hat, und war klar, dass nicht dieselben Fehler machen würde. Clinton hat ernst geglo, niemals une ansi zurückkehren, wenn die d'un Schiff gingen. Aber jetzt, als si aus der Fern beobachtet, erkannt die bitter waret, hat si für ime vers Laurent. Nancy stand vor dem Spiegel und richtet das Zartarmban en irem angelank, en klen la chaîne spiltoef iren lipen. Aban war en wichtige aban, nicht wegen Clinton, nicht wegen der Vergangenet, sondern weil si andlich in en Zukunftra, die Alain Iroir. Si hat so viel jar d'ami verbracht, si durchement andrans u definiran, si zu verbiegen und zu schrampfen, in die Form ener perfekten e efros u passen, nur weggeworfen zu werden, wenn sie nicht mehr praktisch war. Aber die Stage waren vorbei. Si war nicht mehr die Frau, die lieb betelt, die sich mi weniger zufrieden gab, als si verdiant. Si hat sich Stück für Stück wieder aufgebaut, und ihr Stean, fühlt sie sich starke als Jesuvor. Als si ihr Kleid glattet, hört sie en les Klopfen an der Tür. Als sie öffnet, stand Simeon da und blickt sie mi ener bewandrungen, die ihr erzanschwellen lies. Du bist attembreban, sagte sen Steam warm, aufrichtig. Si la Schelt und Griff nach seiner Hand. Dank als si gemeinsam die groß Veranstaltung betraten, spürt Nancy Blick auf sich, nicht vertro, nicht nö. Inter inen entdeckt si Clinton, der in der Extend und simi enem Ausdruck beobachtet, der zu gleichen Tellen Sehnsucht und Zerstörung war. Aber zum ersten Mal spürt sie nicht. Ken Wut, ken Trorike, ken Re. Si attendlich los je la scène. Si richtet ihr Aufmerksamkeit wieder auf Simeon, drückt sen and und konzentriert sich auf die Jean war, auf den Mann, derrière Joséat, wie sich war lieb anfühlt. Als si sich durch die Mange bewegten, Geben von je l'acheter und gesprachen, erkannt Nancy et toi machtige, si at je wonen, nicht weil si wetter je zogen war, nicht weil si wider lieb je findan hat, sondern weil si sich selbst je findan hat. Clinton. Attenst je glo, si urd onien ni Hubert le Ben. Aber jetzt, als in den Schattenstand, war klar, wirklich vers Laurent hat. Si war starke, unerschütterlich und strahlander als je zuvor aus dem Feuer vorge gangeant. Und als si mi Simeon lacht, als si vol und ganz in dies ne capitel ir le ban entra, wust si on zwefel, das si andlich frei war. Clinton dascht, hat beres en tiefpunkt recht, aber das le ben atenar,
das Gegenteils überweisen. Sen Welt war Stück für Stück zerfallen und hat nicht als die Kalenden Eco seiner Vergangenen Feuer hinterlassen. Sainst verschwandricher le Banstil war ofn bemit les danswert existence reduzier worden. Ken teren en Zugmer, ken Fünfstern Restaurant, ken elitaren Socialen Kreis, da ien Enstinswarmten. Lebt jetzt in ener beschedenan, fast leren Wohnung, Büro des Luxus, midem ernst je praltat. Rechningen stapelten sich un jefne of senem kuchantich, gd enzel nenerin rindaran, witief je falan war. At sich of stellen beworben, verswefeld darum bemu, en form von stabilita wider zuguinen, aber dieselben leut, da ien enst bewander retten, sa ien jet als belastung. Sen arrogance at iem fin in der Geschäftswelt gemacht, und jetzt, WOR am tief punctoire, war niemand beret, iem en elfant dans Zurechan. Sogar die bankan retten iem den Rücken gekehr und sen kreditantrage Mikelte effizienz abgele. Sas of seiner Kusch und start aus Drüxlo of die flackern glübirn überiem, die sti sen leren aus Drückt wien stikant gewischt of ien. Dan kam der ultimativ Schlag. At inener interge kommenan bar en drink genossant, als en gesprak am nebantich mit bekam. Zweimane, et emalige kollegen von jem, diskutiert nuber en bevorstean dochze. Ich hab jeur, si erate diesen Simeon Tipan, sagtener von inen und schwankt saint whiskegla. Man, Clinton at dami wirklich vermas. Nancy este jetsten Königin, und scho jenan, interge kommen, pleit und vergesant die Wortschnitten tiefe als Gedecker perlichwund. Clinton griff singla feste, sen kiefer spantan sichan. At versucht, sich en Zurden, das Nancy nuro eterzo, das si irgendoan erkenen wurd, das ien niman ersetsen kunt. Aber jetzt, confrontir mider imbestret baran waret, das si sich darof vorberetet, enen andran man zueratan, spurter, wider boden inter iem nachgab. Sen an ziterten, als saint en 18. Ze gert enen l'enjean moment, bevor ir nume walt. Der en ruf jing direct sur mailbox. Sen ke le zog sich zusammen, als die automatis chansagert. Nancy, bitteruf mich en fax zurück, flüstert sen stim ezer vor verzweflung. Ich muss mi dir reden, aber tief im inren wust das si nicht tin wurd. Si at die Tür, die enstenen spalt offenge la senat, endgültig geschlossen, und gab kenan weg zurück. Nancy hat nie gedacht, das iroch das stad gesprak saint wurd, aber hier war si, ziert magazin setan und social media feed als die froh, die sich wider auf jbo unterne die lieb je findan hat. Die Nachricht von ihrer vers le boom mi Simeon hat sich wie en lofeu et verbrete, und waren die meisten Reaktionen bewandrung und feye waren, gab en person, die nicht gut aufnahm. Clinton hat hier Nachrichten geschickt, l'ange, émotional texte volé en schuldigen, bedoern und verzwefelter bitan en wetter chance. Si hat si al gelezan, hier berur von senen worten. Frue hat si al ggben, ien dies dinge sagents uren, aber jetzt retten si ken macht mer über si. Si hat mider vergangenet Frieden geschlossen, und nicht, was Clinton sagent kont, die tat sachandern, das si in neuzukinftra, in der furien qu'un platsoir. Denok at en tei von hier warte, das vor ihrer turoftochant, en gross geste machan urd, in enem letzten versus, si zurück zuguinen, aber das at nicht jetant. Stad desen at si in den letzten tagen nicht als schweigen von jem erhalten. Vielei chateur andlich acceptir, das si endgültig vers Laurent hat. Als si mi pis, ihrer besten Freundin, in ener broboutik sas, kon si nicht anders, als Zulachen, als si mi den fingern über die Artspitz irochsetzkled für. Du sist un werfan aus, sagt pis, irojan glansten vor Glück. Simeon wir den verstan verlieran, wen dich sit Nancy kichert und strich sich en arstran in terror. Ich kann ime noch nicht globan, das passier, gab sisu. Nach allem, was ich durch schmachtab, at ich nie gedacht, das ich hier ankom pis drücktirand. Veille du dich für dich selbst entschieden hast, Nancy. Du hast dich entschieden zuelan, dich über den Schmerz zu erheben. Und jetzt bekommst du endlich die Liebe, die du verdienst Nancy nicht und spürten warm in ihrer Brust. Aber gerade als sie antworten wollt, sumt ihr Telefon auf dem Tisch neben ihr. Sie blickt auf den Bildschirm.
Astérisque Clinton astérisque. Hier la chaîne Verblast. Pis bemerkte, hier Osdruk verartet sich. Wirst du Antworten, Nancy atmet tief durch, bevor si die ablenangstast drukt. Nein, sagt si fest. Dies Kapitel ist abgeschlossen und damit want si sich wieder dem Spiegel zu, hier Spiegelbild start sian. En froh, die endlich Frieden gefunden hat. Clinton hat en letzte Chance, und wüste. Wenn jetzt nicht theate, würde für den Rest sen le Bamberean. Hat ken illusionen, Nancy zurückzuguinen, aber müsst si sehen, sich persönlich entschuldigen, zumindest wegen in dem Wissen, das versus stat. Also kontaktiert si en letzt mal und bauem en treffen bei einem Kaffee. Zu seiner Überraschung stimmt si zu. Als im Café en Kam, fühlt sich wie en Endringling in einer Welt, die Langstonien wetter gezogen war. Entdeckt si sofort, souverain, élégant, strahlend vor Glück, ofnwes, die fast zerstört. Si begrüßt mi enem flichen la chaîne, aber gab ken warm, qu'un verlangeant, nur je flichke. Sas hier genube, sen Finger spilten mi dem Ranseiner Armel. Dank, das du mich triffst, sagt sen Stim erfüllt von der Erschöpfung, die aus Monatlangem bedoern kommt. Nancy nickt und nahm en Schluck von ihrem Tee. Was willst du sagen, Clinton? Seufzt und für sich mider en über das Gesicht. Ich weiß, ich kann nicht engechen en machan, was ich getan hab. Ich weiß, ich werdien den Vergebung nicht, aber ich müsste dich sehen, dir sagen, das mir leid tu, für alle Nancy müstert ien en moment lang, bevor sie das abstellt. Ich hab dir vor lange Zeit vergeben, Clinton, nicht für dich, sondern für mich. Diesen Schmerz festzuhalten, hat mir nur mehr geschadet. Clinton schluckt schwer, ihr Wort waren sowohl en erleichteren als auch en dolchtos INSRs. Dankst du gemal en, fragt les, sen Stim brak fast. Nancy lachelt, aber war nicht das Lacheln, das ernst gekannt. War das Lacheln en froh, die wetter gezogen war. Ich dank daran, ich da mal war, und ich dank Gott, dass ich menan weginos gefunden hab sistand of und griff nach ihrer Tasche. Pass of dich of, Clinton. Und so ging si, liesien dor sitzen, staran of den lerens tuliem genube. War für einen absklus je comment, aber die war et war, Nancy hat die turzuyem schon vor lange Zeit geschlossen. Nancy stand vor dem Spiegel und betrachtet das Spiegelbild der Frau, die si geworden war. Ihr Hochzeitskleid passt ihr perfekt, en elegant Westkleid mi auf ondigen Spitzen de taille, das sanft im Licht schimmert. Ihr war zuener zetlosen Steck Frisur gestilt, en parlos stranen ramten ihr strahlend Gesicht. Sie fühlt sich wunderschön. Nicht nur wegen des Kleid oder des Make-UPS, sondern weil sie ersten mal in ihrem Leben in eine Eutra, in der sie geschätzt, geekt und genoss so geliebt wurde, wie sie war. Als bis den Zartanschleier auf ihrem Kopf zurechtdrückt, seufzt sie dramatisch. Matchen, wenn du nicht aufhörst zu strahlen, broch ich en Sonnenbrille, nur neben dir zu stehen, Nancy lacht und schüttelt den Kopf. Ich kann nicht dafür, habe sie und strich über die Spitz. Das ist das Glücklichst, was ich war, bis nickt und drückt dann ihre Hand. Weil du diesmal den richtigen Mann errat. Ken Zweffel, 15 Gern, qu'un fragant, obé du genug bist. Simeon liebt dich so, oui du verdienst, je liebt zu werden. Nancy brüst zog sich vor Rurin zusammen. Ich weiß, flüstert sie, und sie wüsste. Die Zeremonie war atembroban. Weiss Rosen somten den Gang, und en sanft Melodie spielt im Hintergrund, als die Gast ihr Platz nahmen und bewundernd murmelten. Aber in dem Moment, als Nancy den Gang betra, schienen al Geroch zu verblassen. Am Altar stand Simeon, sen ogen of ihr Gerichte, mi ener intensita, da hier den atem ropt. Gab 15 Gern in seinem Blick, kenan Zweffel. Nur Ren, unerschütterlich lieb. Als sie of ien zuging, erracht sie enen Blick of gemanden, der ganz intenstand de Clinton. War kom wieder zuer kenen von dem Mann, den sienst geerateat. Wird irgendui kleiner. Saint üblich selbst ver troen war dur chez toi en der ersetzt worden, bedoern, troe, sensucht.
Ihr Blick trafen sich für ein Kurse kind, und sie alle, den Schmerz zuissant, das si furimé vers Laurent hat. Aber et gab kenan assignerem erzen, ken wut. Nur ruige acceptance, das irwech sich je treten. Siwant sich wider simeonzu, dem man, derrière Joséat, oui sich lib en fulant solt. Untal si yen erect, nam irandinsen, Saint-Griff fest und siche. Bist du beret? Flustert en klen la chaîne spilt of senen lipen. Nancy nicht und spurtenen tiefen, überwaltigenden Frieden, mer als Jesuvor. Und als der Offizian die Zeremonie begann, erkannt sie, das dies nicht nur en och zewar. War der Enfant des Lebans, das si ime ataben solen. Clinton sas in senem auto und beobactet, oui Nancy und Simeon en dinant aus dem veranstaltung sorkamen, un geben von jubel und je l'acheté. Der Anblick war en stich INSRs. Aber zwang sich zubleben, den moments leben, der beziegelt, was vers Laurent hat. Nancy sa atrich aus, straland vor enem Glück, das nicht miem zutin hat. Attenst je glo, si dime warten, das si, égal oui wet sich entfernt, das urd, beret, ien zurückzion fangeant. Aber als si jetzt beobactet, wust das sich gerat. Si war wetter jesogen, nicht nur physisch, sondern emotional, spirituel. Si war o se seiner reichwet, und gab nicht, was un kont, das zuandern. Hat gedacht, Natasha c'est un upgrade, at je glo, verdien et toi glanzander, neuer, offre gendre. Aber was wirklich aufgeben hat, war die arvon lib, nach der die meisten Menschen ihr ganz leben lang suchen, und jetzt jurt si enem andranman. Als das frisch vermalt par d'avant fur, sties Clinton en enzitrigeant atem zugaus und inclamert das Lankrad, bis sen knöchel weiss urden. Das war sen straf, nicht durch Nancyand, sondern durch sen ejnant chez hat mi et toi un besalbarem gespielt und vers Laurent. Und das schlimmst? Kont niemanden se sich selbst dafür verantwortlich machen. Die Welt zog onien wetter, und hat ken an der Wahl, als ses akzeptieren. Hat so viel Zeit d'ami verbracht zu globan, se unersetzlich, aber amendwar der Genige, der zurück je la sen wurd. Mienem tiefen, resigniert sefzer startet den motor, saint schwer von Lection, die zuspat je l'erat. Manchmal, wenn man etwa kostbar wegwirft, bekommt man ken zweit chance, et wider zu alten. Und als in die Nacht d'avant fur, verstant andlich die grosam waret sen feller. Nancy war die ganz Zeit das Upgrade gewesen, und hat sich selbst nicht herabgestuft. Das ist das in der Geschichte. Was habt ihr aus diese Geschichte gelernt? Schreibt dankan in die Kommentar un temps. Hinterlasst like und vergesst nicht zu abonnieren und die betrax benachrichtigen zu aktivieren, dami ihr benachrichti werde, wenn wir unser nächsten Video veröffentlichen. Telt dies Video auch mich je m'endem, den es interessieren könnt. Vielen Dank für Zuschauer.